Also das Auto ist für mich schon ein typisches BMW-Auto, wie sich auch spätere Modelle gefahren haben. Also die vielleicht jeder schon mal irgendwie unterm Arsch hatte. Das fährt schon so, das lenkt ziemlich präzise, ist natürlich immer bedingt durch Tieferlegung und sowas. Die Schaltung ist sehr direkt. Der Sechszylindermotor läuft noch nicht so fein wie die späteren Sechszylindermotoren, aber alles in allem merkt man, dass man in einem BMW sitzt. Also ich kann verstehen, dass dieses, was früher ja was wert war, dieses Freude am Fahren und in den Testzeitschriften, wie das dort auch beschrieben wird, und dieses leichte Querfahren, was mit den alten Hinterachsen wirklich gut geht, und die lassen sich ja wirklich sehr gut driften, diese Autos, dass es einen schon Spaß macht. Ich bin Martin, komme aus Eisenach und fahre einen wunderschönen BMW E28 528 ohne i. Also ich glaube, meine Anfangszeit ist schon auf meinen Vater zurückzuführen. Er ist tatsächlich kein Car-Guy oder Tuner oder sonst irgendwas, aber es war halt doch 90er, 2er Golf, Doppelscheinwerferfront, schwarze Rückleuchten und danach hat man Vectra und da war für mich so dieses Prägende, was für ihn wahrscheinlich auch was Besonderes war, weil es wahrscheinlich damals sehr teuer, so ein GVC-Radio. Und hinten diesen 12-fach-Wechsler im Kofferraum. Ich weiß nicht, ob das die meisten noch kennen. Da hast du, glaube ich, deine CDs vorher schon in die Kassetten reingemacht. Und also ich glaube, so audiomäßig warst du dann kein Kacke, noch 2 Lautsprecher in den Hutablagen. Ich kann mir auch nicht vorstellen, dass es für 90er-Jahre-Autos noch Hutablagen gibt, die keine Löcher haben. Aber es war halt so die Zeit, gell? Und ich glaube, das hat man schon als Kind aufgesogen. Und dann entwickelt sich das weiter, man fängt an, Modellautos umzubauen, ganz extrem viel Lego. Ich denke, das haben auch etliche gemacht. Dann baust du dieses Modell wie im Satz, aber es dauert ja nicht lange, dann zerpflückst du alles wieder und baust, wie es dir gefällt. Und dann tatsächlich so Tuning hat für mich wirklich über Zeitschriften angefangen. Also meine erste Tuning-Zeitschrift war der Eurotuner, Ausgabe 1 2000. Hört sich eigentlich nicht so weit entfernt an, aber es sind schon über 24, fast 25 Jahre her, gell? Wenn man überlegt. Und ja, dann ging das ganz schnell los. Die klassischen Zeitungen, wie die meisten hatten, hier VW-Szene, Opel-Szene. Und das ganze Kinderzimmer gepflastert mit diesen Autos. Ich glaube, wenn man die heute noch auf Bildern hätte oder sowas und man sich mit Freunden oder Gleichaltrigen unterhält, die jeder im Zimmer hängen hatte, das ging dann so weit, dass ich dann angefangen habe, noch meine Decke damit voll zu knallen. Und ja, dann gab es natürlich noch, hatten wir 2 Nachbarsjungen, die waren, weiß ich nicht, 5 bis 10 Jahre älter als ich. Und die hatten halt auch solche Autos. Also der eine war ein 320 IS E30, die Italo M3, falls das manche kennen. Sowas wurde noch im Winter gefahren, kann man sich heute alles nicht vorstellen. Und der andere hatte einen Ford Focus RS, diesen MK1, wo ab Werk so Sparco-Sitze drin waren. Da stand so Sparco auf den Sitzen. Und dann gab es ja auch diese ganzen diversen Spiele, Need for Speed Underground und der ganze Kram. Und ich glaube, da ist der Nagel schon so tief im Kopf gewesen, dass das für mich das Wichtigste war. Also Autos im Kopf gehabt. Ich wusste relativ früh, dass ich Autos mit Stufenheck mag. Ich fand den Vento immer sehr gut, finde ich, ist immer noch ein schönes Auto.
Und dann hat man die Tuning-Zeitschriften durchgeblättert, hat geguckt, was für Teile gibt und hat sich das alles so dran gezeichnet oder im Kopf überlegt, wie man sein Auto aufbauen würde. Da war man noch 5 Jahre weg vom Führerschein oder sowas. Und dann hatte man einen Führerschein und das erste Auto und hat eigentlich mit ganz leichten Tuning-Sachen angefangen, weil einfach das Pulver gefehlt hat. Gell? Und so ging die Kurve immer weiter nach oben, bis dann irgendwie sowas bei rausgekommen ist. Ja. Ein 5er BMW einfach nur aus dem Grund, weil mir der 6er zu teuer war. Ich liebe diese E24-Baureihe, dieses Sharknose-mäßige. Ich habe aber bewusst nach einem Auto mit einer sehr guten Basis gesucht und dann ist selbst ein 5er schon teuer, also wirklich eine richtig gute Basis. Und dann habe ich lieber die Limo genommen und habe ein gutes Modell als das Coupé. Und ich finde, das kam denen am nächsten. Und ich muss dazu sagen, als diese ganze Stance-Geschichte für mich losging, als ich das kennengelernt habe, wie viele wahrscheinlich war ja die ersten, die das groß betrieben haben, Stanceworks. Und von diesem Gründer Mike Bowes, der hatte damals einen E28. Erst schwarz ein bisschen getunt. Dann durch einen Unfall irgendwie war die Scheibe vorne und die A-Säule eingeknickt und er hat das Ding gechoppt. Und dann kam dieser Rusty Slamington raus. Ich hoffe, ich spreche das jetzt nicht falsch aus. Und er hat ihn halt komplett blank gemacht, hat ihn rosten lassen, das Ding war gechoppt. Und habe ich mich doch so ein bisschen in die Baureihe verliebt mit gewissen Änderungen, weil ich finde die Serie ganz schlimm hässlich. Also es ist wirklich, wie vielleicht auch viele andere Autos aus der Zeit, echt nichts Schönes. Weitergeht, möchten wir euch auf unseren Online-Shop hinweisen. Mit dem Kauf von Hoodies, Caps und Shirts unterstützt ihr diesen Kanal und dessen liebevoll produzierten Filme. Scan den QR-Code und finde dein Lieblingsstück. Und nun geht es weiter. Mein erstes Auto habe ich von meinem Dad gekriegt und ich habe es eigentlich gehasst und ich wollte dieses Auto nicht haben und ich wollte unbedingt eine BMW E30 haben und mein Vater hat gesagt, du kriegst meinen Opel Astra und ich überlasse dir den. Du musst nur die Reparaturen, die dran zu machen waren, selber tragen. Der brauchte, weiß ich nicht, Reifen, Bremsen, Auspuff und sowas für einen TÜV und so. Und er hat gesagt, das kostet so und so viel und ich überlasse dir den, aber dafür hast du erstmal ein gutes Auto. Und ich wollte das eigentlich nicht unbedingt, weil vielleicht kennen es die Opel-Leute, das Ding war Ananasgelb, das ist wirklich eine schlimme Farbe. Aber ich habe das dann, tatsächlich haben wir das dann so gemacht und am Ende war es gut, ich habe das Auto schlimm verbastelt, ich habe das Auto schlimm gequält, was ich damit alles gemacht habe und gedriftet, hier mit Handbremse rum und keine Ahnung, auch mal irgendwo davor gerutscht. Und also mein erstes Auto, meine ersten 2 Führerscheinjahre war ich der, wo ich mir heute nur denke, Alter, was stimmt mit dir nicht? Gell? Aber deshalb habe ich heute auch immer mal Verständnis, wenn die jüngeren Kerle das machen oder sonst irgendwas, weil wir hatten ja auch gar nicht diese Möglichkeiten. Heute hat man wirklich eBay Kleinanzeigen, die ganzen Foren, das ging damals erst so los. Ich hatte zu dem Zeitpunkt, glaube ich, nicht mal einen Computer. Man konnte sich überall belesen und wir mussten alles uns selber rausfinden. Und das Auto wird mit Sicherheit gleich eingeblendet. Der hatte dann einen Frontschaden, das war nicht mein Verschulden und daraufhin habe ich den zweifarbig lackiert in Kupfer Metallic und oben ist er gelb geblieben und es war wirklich, es war grenzwertig, aber es war so dieses typische Tuning mit hier Subwoofer-Rolle im Kofferraum und den ganzen Kram und der musste dann auch weg. Aber wie gesagt, das Auto, das
ich glaube, die hatten bei mir auf 70.000 Kilometer keinen Ölwechsel oder einen Ölwechsel gesehen und kein Service und sowas. Und der ist immer gut gefahren. Also da habe ich dann auch auf einmal gemerkt, Opel ist nicht so kacke, gell, wie geredet wird. Und wusste eigentlich, ich werde mir das Auto wiederholen, nur mit Leistung, weil ein Motorumbau quasi gar keinen Sinn gemacht hätte. Es gibt davon die OPC-Modelle und das war dann halt mein zweites Auto. Den habe ich gekauft in Schwarz. Der war 3 Tage später schon komplett zerlegt. Da habe ich in der Lackiererei gearbeitet, damals in Stuttgart. Und dann habe ich das Auto komplett neu lackiert in Pearlgelb. Also wirklich so ein richtig wunderschöner Farbton von Lotus gewesen. Und hier ein bisschen Luftauslässe in der Motorhaube und sowas. Aber ansonsten die originale OPC-Optik und ein Radio gekriegt. Gewindefahrwerk. Sah dann, glaube ich, doch schon deutlich gefälliger aus. Und dem bin ich auch eine Weile gefahren, habe dann gemerkt, naja, das Turbofahren ist geil, man hat diesen Boost und sowas, aber irgendwie so ganz hat mich nicht gekickt und vor allen Dingen habe ich gemerkt, Frontantrieb und so. Aber das waren auch noch die Zeiten, man wollte eigentlich immer das modernste Auto haben. Es war damals wirklich, ich weiß gar nicht, aus was für ein Jahr wir jetzt reden, ich glaube so 2009, gell? Irgendwas in dem Dreh, 2009, 2010, da wollten, ich sag mal die meisten, manche schon immer, aber die meisten wollten kein altes Auto. Das Auto sollte so neu wie möglich aussehen. Man hat Zierleisten lackiert, etliche haben sich an 3er Golf, 4er Golf Front und sowas gebaut, das gab es ja alles. Also das Tuning war ja wirklich anders. Du wolltest, dass die Autos möglichst neu aussehen. Also habe ich auch bei dem Astra so die Heckklappe gecleant so ein bisschen und Kram gemacht und ja, wie gesagt, und dann wollte ich was mit Heckantrieb. Und dann, genau, dann kam der E28. Warum, habe ich ja quasi schon erklärt. Und der ist die ersten 3 Jahre ziemlich serienmäßig noch gewesen. Was heißt serienmäßig? Ich habe gleich im ersten Jahr die Innenausstattung machen lassen, weil die Originalsitze einfach nicht für mich gut sind zum Sitzen, gerade wenn man etwas größer ist und sowas. Also war klar Sportsitze, also holt man sich die M5-Sitze und lässt gleich den ganzen Innenraum beledern. Und ein anderes Lenkrad musste rein, das Originale wirklich schlimm groß und nicht schön zu fahren ist und solche Geschichten. Ja, und habe den Dachhimmel noch im Innenraum schwarz gemacht, den habe ich tatsächlich mit Textilfarbe gestrichen, weil die Original ist das wie so ein gummiartiger Stoff und sowas. Alpina-Schaltknauf noch reingemacht und ich glaube, das war schon im Groben im Innenraum. Es ist versteckt noch eine Endstufe verbaut und wir haben E36-Radio eingebaut, haben die Anschlüsse umgelötet, dass ich Bluetooth habe und sowas und dass es aber trotzdem drinne einigermaßen zeitgemäß ist. Gell? Ja, das ist alles gleich ziemlich am Anfang passiert. Und außen war der ja in so einem Silberblau. Dann habe ich den erstmal M5-Verspoilerung gegeben, die RS drauf, in schmal, also in Originalbreiten. Und so ein Alpina-Fahrwerk. Und dann kam das zweite Jahr, da war dann schon ein bisschen tiefer mit geflexten Federn und so ein Scheiß. Dann bin ich das erste Mal auch schon eine weitere Strecke gefahren. Das war das erste Mal, als ich auf dem Racism, hieß es damals noch, stand mit dem Auto. Und dann kam noch eine Feber-Front dazu vorne. Die Spoilerlippe ist ja jetzt noch dran. Und ja, dann kam Corona. Und mit Corona kam tatsächlich auch Zeit bei mir, beziehungsweise Freizeit, noch mehr fürs Hobby, weil man ja eh nichts anderes machen kann. Und ich wollte jetzt auch nicht anfangen, Drogen zu nehmen. Also bin ich bei dem geblieben, was ich konnte, habe mir einen Plan gemacht, was ich eigentlich schon immer machen wollte bei dem Auto und das habe ich dann umgesetzt. Also wir haben innerhalb von 4 Monaten das Auto quasi nochmal komplett auf links gekrempelt, bis auf die Innenausstattung. Motor raus, also einen ganzen Antriebsstrang raus. Ich habe den Motorraum gecleant.
E36-Kühler verbaut, dass der Ausgleichsbehälter wegfällt. Ich habe eine vollelektronische Zündung verbaut von 123 Ignition. Die kann man mit dem Handy via Bluetooth steuern. Sicherlich das prägnanteste im Motorraum, der Umbau vom Einspritzer auf 345 Doppelvergaser vom Weber. Wischwaschbehälter hinter die Radhausschale gesetzt. Also wirklich, dass der Motorraum schön clean ist, dass das alles schön ist. Weil das Auto komplett lackiert wurde. Wie gesagt, wir waren da eigentlich schon fast zu schnell. Das ging wirklich, ich würde jetzt behaupten, in 4 Monaten haben wir das so umgebaut, haben die Radläufe hinten höher gesetzt, 2 Zoll, weil mich das schon immer gestört hat mit dieser Keilform. Haben zu dem Zeitpunkt den Kabelbaum umgebaut, weil der Sicherungskasten auch vom Motorraum und Innenraum gekommen ist. Und also bin ich auch meinem Bruder unendlich dankbar, weil also alles an dem Auto bis auf die Innenausstattung habe ich zusammen mit Freunden gemacht. Gell? Und mein Bruder hat mir sehr viel geholfen, auch hauptsächlich bei der Elektrik. Der hat den kompletten Kabelbaum für mich quasi durchgeschnitten, umverlegt, dass das alles einigermaßen clean ist. Die Radläufe selber habe ich alles mir angepasst, wie ich das haben möchte. Die hat ein guter von mir, der Metallbauer ist, vernünftig eingeschweißt. Das ist auch alles durchgeschweißt, innen und außen, dass das alles wieder mit den Originalstopfen funktioniert, dass das alles schön abgedichtet ist und dass trotzdem noch Hohlräume da sind, sodass man das alles schön versiegeln kann. Und dann habe ich das Auto lackiert, da hat mir eine Freundin sehr viel geholfen, die Nathalie, die hat bei den ganzen Vorarbeiten geholfen und dann habe ich das Auto lackiert, genau, wieder zusammengebaut. Beim Motor haben mir auch 2 Leute wirklich gut geholfen. Einmal der Simon aus München, quasi einfach nur über WhatsApp und wie es so ist, heutzutage über Instagram kennengelernt. Und der fährt einen ganz verrückten E12 mit mega Motor. Der hat mir viel geholfen, hat mir Sachen erklärt mit dem Vergaserumbau, dass du eine andere Spritpumpe brauchst und sowas. Und von dem Nathalie, der Freund, der Basti, der ist hier ein begnadeter Mechaniker. Ich glaube, alle hier im Umkreis kennen den. Und der hat mir viel geholfen mit der Zündung und sowas, alles einzubauen. Ja, genau. Und dann habe ich das Auto zum Abstimmen weggebracht zu Debilas und war auch zufrieden. Also er hat jetzt, so wie er ist, 218 PS auf dem Prüfstand. Die sind auch genauso eingetragen. Und so hat Alpina ungefähr auch Alpina hatte genau die gleiche Leistung, auch mit diesem B28-Motor mit Solex-Vergasern. Also das fährt wirklich schön, es klingt schön, es verbraucht Unmengen an Sprit. Aber ich kann wirklich sagen, ich bin jemand, der eigentlich eher auf die Ästhetik mehr Wert legt als aufs Fahren. Also es muss immer fahren, das ist ganz wichtig. Gell? Aber ich habe die Vergaser hauptsächlich deshalb eingebaut, ja, weil ich fand den originalen Motorraum unfassbar hässlich. Da liegen überall Schläuche, es sind überall irgendwelche Halter und sonst irgendwas. Und ich wollte das alles schön clean haben. Ja, und es fährt halt trotzdem noch auch gleichzeitig super toll und genau. Also generell ist es ja gar nicht so einfach, das alles mit der Tiefe so zu fahren. Also das Auto ist ja Static, ich habe kein Luftfahrwerk und nichts. Und dazu haben wir noch das Frontblech gekürzt, dass die ganze Spoilerlippe inklusive Blinker und sowas alles hochkommt. Das hat auch mein Freund Daniel alles für mich umgeschweißt, hat richtig einen Luftkasten dahinter reingeschweißt, dass auch die Kühler angeströmt werden und so. Das ist auch das Einzige, was nicht so schön ist im Motorraum. Man sieht noch die Klimaleitung, weil ich halt mit Klimaanlage fahre. Ich fahre halt mit dem Auto überall hin. Also das Auto, das stand schon an der Atlantikküste in England, das stand schon an Katowice in Polen, in Ostpolen, das stand schon in Süditalien, auf dem Stansland, also immer auf Racism Players, überall fahre ich hin. Ich fahre alles auf Achse, ich fahre ohne Anhänger, ich fahre ohne Luft und so musstet ihr halt in Teilen auch Platz machen, zum Beispiel durch das Kürzen der Frontlippe. Oder eine Auspuffanlage, die man so baut, dass sie perfekt ums Diff drumherum geht. Auch kann man solche Radbreiten nicht fahren, ohne Sachen signifikant an Fahrwerken zu ändern. Also Camberplates alleine reichen oftmals nicht und auch die Hinterachse bei mir ist zum Beispiel komplett verstellbar und
ich sag mal so, es ist die schmale Hinterachse, die damit dran gebaut haben. Die wissen, was ich meine. Deshalb finde ich es immer relativ Quatsch, wenn mir Leute bei Instagram schreiben, was fährst du für Radgrößen, weil die Radgrößen passen auf keinen normalen E28. Das funktioniert einfach nicht. Ich habe, glaube ich, im Kopf, ich will jetzt gar nicht lügen, ich hatte es mir letztens mal aufgeschrieben, ich habe vorne 9,5, hinten 10,5 und wir reden hier vom Minus-ET-Bereich. Also das geht mit der serienmäßigen Breite der Radläufe eigentlich gar nicht. Ich mag das aber. Ich mag, wenn ein Auto richtig fett dasteht. Ich mag das nicht, wenn man, das hat sich in den letzten Jahren leider auch so ein bisschen entwickelt, hier diese Schmalspurbahn, kenne ich eher so ein bisschen bei VW, no hate, aber das sieht immer aus wie so eine, weiß ich nicht, wie so eine H2, wie heißt das, H0 Spielzeuglok, wenn die Räder so weit drin stehen, mag ich nicht. Also für mich ist so Tuning 90er Jahre tief und fett und das macht Optik aus, genau. Und es muss fahren, wie gesagt. Es ist mir wirklich no hate gegen alle, die was bauen, was krass aussieht, weil ich kann das schon verstehen, weil das Bauen alleine auch Spaß macht. Aber wo ich jetzt schon überall mit dem Ding war, also nächstes Jahr möchte ich nach Skandinavien und dann habe ich wirklich Europa abgedeckt. Das macht ja auch Spaß. Das ist ja, weiß ich nicht, mit Frau, Kind irgendwo hinzufahren mit dem Auto, das ist das Feeling. Das kann ich auf dem Hänger, habe ich das nicht. Man fährt sowas gerne, gell? Und wird damit auch gerne gesehen, ohne dass man jetzt arrogant ist oder eitel, sondern, naja, wir drücken ja alle schon was aus mit unseren Autos und ich glaube, das Auto, das drückt schon das aus, was mir gefällt. Und ich glaube, deshalb fährt man das gerne. Ja, bedanken möchte ich mich natürlich auch an erster Stelle bei meiner Familie, also Lebensgefährtin, Kind, auf jeden Fall. Ich glaube, wenn man das nicht so hat, kann man das nicht so betreiben. Ich habe auch die ganzen anderen Videos, die man von euch kennt, alle, die das haben und sowas, gab es ja teilweise auch sehr emotionale Worte. Ich bin jetzt nicht so, aber ich fühle das, weil mir geht es genauso. Und ich finde es aber auch super wichtig, das geht auch wirklich an alle, die Kinder haben. Ihr müsst die mit reinbringen. Also ihr müsst euer Hobby erstmal keinem Kind aufzwingen, das ist richtig. Aber nehmt die mit auf die Treffen und sowas, sonst haben wir irgendwann ja gar keinen Nachwuchs mehr. Und die Kids, die denken ihr Leben lang daran. Das geht uns doch nicht anders. Ich weiß heute noch, wie mein Vater, wenn der mal 200 damals gefahren ist in den 90ern, dann ist er mal ausgeflippt auf der Rücksitzbank. Wenn der Tacho da über die 200 drüber gegangen ist, das war doch irre. Ja, und also wie gesagt, Dank in erster Linie an meine Familie, an alle, die ich vorhin erwähnt habe, die wirklich immer massiv bei den Umbauten dabei sind, an Steffen für Hilfen, Fahrereien, an eigentlich alle, die mitgeholfen haben. Ich habe mit Sicherheit irgendwelche Leute vergessen. Ohne die geht es nicht. Außer man ist vielleicht super duper reich, aber eigentlich ist der Spaß ja das Bauen mit Freunden und ich glaube, das ist für mich wirklich das Wichtigste an dem ganzen Hobby. Also diese Gemeinschaft, die wir haben und auch Freunde, die man dadurch kennenlernt. Ja. Außerdem möchte ich mich auf jeden Fall nochmal bei Dima bedanken. Der hat mich nämlich hier angemeldet, quasi still und heimlich. Und ihr habt mich ja dann angeschrieben. Also wirklich vielen, vielen Dank. Er war ja auch schon im Video zu sehen mit dem roten Volvo Amazon. Ein wunderschönes Auto. Den habe ich letztes Jahr kennenlernen dürfen auf dem Unterholz. Wirklich ein prima Kollege. Vielen Dank an der Stelle dafür. Und vielen Dank dafür, dass es dann überhaupt diese Aufnahmen von mir gibt. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch ein Like da.
Abonniert den Kanal. Scheiße, ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch bitte ein Like da, abonniert den Kanal, kommentiert, was mich in den Kommentaren wirklich mal interessieren würde, wie ihr das seht, mit den lieber schmale Felgen oder richtig breit, weil eigentlich bin ich dazu ziemlich eingeschworen, was die Meinung angeht, aber es interessiert mich, wie ihr das seht. Tschüss.